Einfach Teil 3, Teil 3, wirklich Teil 3, weil es ist so lustig. Ich finde es so lustig. Also nein, es ist nicht lustig, es ist traurig. Aber das passiert, wenn der Teufel, weißt du, der Teufel, einer von dem Teufel seine Waffen, sie ist Bitterlichkeit in die Menschen einzuflößen lassen. Und ja, Frauen sind da recht anspruchslos und widerstandslos, wenn es darum geht, bitter zu werden. Die Verletzten. Und meine Mami ist auch so eine. Ha! Ich löse gerade nochmal ein Problem. Gerade nochmal ein Trauma. Und verstehe ich vor allem mehr Muster. Und ja, meine Frau sagt, sie sei Tierkommunikateurin. Meine Frau sagt, sie sei Tierliebhaberin. Aber sie versteht nicht, indem dass sie mir probiert, eins auswischen mit den Tierärzten und Polizei und alles drum und dran, riskiert sie, dass Breeze und Monsoon noch geschlachtet werden. Oi, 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 oi. Du, Claudia, was auch immer der Breeze und Monsoon passiert, es ist dein Gewissen. Du hättest nur müssen Verantwortung übernehmen und du hättest nur müssen, oder wenn du es nicht hast wollen, zu mir eins auswischen, hättest du nur meine Lösung müssen akzeptieren. Aber weißt du was, du probierst mir eins auswischen. Und ich habe dir schon mal gesagt, ein Geucht, Gottes Geucht, kann man nicht kaputt machen. Ha! Weil er tut dich auslachen.